A ja, und das macht, wo ich fallene, und die Bayern, und die Sonne dörren, wir kommen zu den Sonnen da, und die Sonne dörren, und die Amst du ja. Wir kommen, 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 Halleluja! Sohn der Feier, verloschen werden, scheint auf der Himmel mit seiner Stimme. Halleluja! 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 This is Anne Toback, and I'm the CEO of the Workers' Circle. On behalf of the Workers' Circle, it is my great pleasure to welcome you to our special family concert today. For those friends and family who may be new to our organization, the Workers' Circle is a social justice nonprofit that builds progressive Jewish identity and community through Jewish cultural engagement, our Yiddishkeit traditions, and multi-generational education, all with the goal of achieving real-world social justice activism. This year, the Workers' Circle Arbituring is celebrating our 120th anniversary. And for so many reasons, this is a year like no other for all of us here. We are now living in unprecedented times, and coming together as a community, whether virtually or in person, has never been more important. COVID-19 has forced so many of us indoors, with many interactions limited to social media and online classes and virtual gatherings like our family concert today. At the Workers' Circle, we're committed to continuing our tradition of creating meaningful connections to our members and friends, for now virtually. We continue to offer the largest Yiddish language program in the world, and our classes are all online in real time throughout the summer. You will also find us offering social justice programs and activism, alongside cultural offerings and educational programs for every age. We hope you will all enjoy and be inspired and join us in remembering a lion of the Workers' Circle, who we sadly lost this past year. It is with sadness and love that we dedicate today's family concert to the memory of Michal Barron, a beloved leader and teacher of the Workers' Circle, an icon of our Camp Kindering community, a cultural activist, a war hero, a friend. Michal truly lived and dedicated his life to Eshenra and Vesera Veltfra'ala, making the world a better place for all. And his legacy will continue to inspire our community for generations to come. I thank you for joining us today, and hope you follow the Workers' Circle on Facebook, or sign on to our email list at circle.org to be notified of more events in Yiddish and English in the days and weeks to come. A shenem dam. I don't have anyMac, but I want to give up. Edy sa'ie nen allemol gewên, nit nor a volk fun bicha, nor euch a volk fun lider. Durch die reiche Jerusche von die jüdischen Lieder können wir besser und tiefer verstehen die schweren Lebensbedingungen in Tchomchamäuschow und werden verhaftet und verkischet von der absoluten Liebschaft zu der Mischpoche und die Häuptroschenke von der Liebe, die Kinder. Von der Wiglied und lernen sich in Heder von diesen Kinderjahren und von der ersten Liebe. Alle die Themen wird man schon aufgespiegelt in jüdischen Lied. Wir widmen unser Programm Jüdische Lieder von der ganzen Mischpoche zu einem wunderlichen jüdischen Derzieher und Mensch. Michael Barron, der reine Leverage, hat übergegeben seine brennendige Liebschaft zu Mameloschen, zu tausenden Kindern und Erwachsenen von jüdischen weltlichen Schulen und Campen in den Vereinigten Staaten und Kanada. Er hat stark liebgehabt jüdische Lieder und hat sie gesungen als so schön auf der Sachs Simches. Er hat oft gesungen mit seinem Weib Millie und seiner Tochter Ruth, sehr zu längere Jahren. Ruth Barron lanziert unser Programm mit Kadja Molodowskis Lied »Effend dem Teuer«, wo sie und Michael haben gesungen mit tausenden Kinderringkämpfers und Aufpassers. Ebergegeben dich die Goldene Kate von Dor zu Dor. »Instrumental« Herterminnen »Jum Chilibim Bam« »Jum Chilibim Bam« Hei hei Erfen dem Teuer Erfen dem Teut Es fällt dort durch In der goldene Klee Der Tate Die Mame Der Bruder Die Schwester Hasen der Kalle In der Mieten Ach, war goldenem Schlitten Yam chidi bim bam Ay, ay, ay Yam chidi bim bam Ay, ay, ay Yam chidi bim bam Ay, ay Yam chidi bim bam Ay, ay Erfen dem Teuer Erfen dem Teut Erfen dem Teut Es fällt dort durch In der goldene Klee Der Tate Der Tate Der Tate Die Meme Der Av今 Der Tate Der Tate Erfen dem Teut Erfen da Der Tate Der Tate Erfen Der Tate Chiri bim bom, ay, ay. Chiri bim bom, ay, ay. Fafan ben tael, even team feid. Es vet o du, in a golden a hate. A bag, un a nefel, un honig. A tefel, un a lekecha kellel. O, ich frage du deinem Teller I am Chidi-Bam, ay, ay, ay I am Chidi-Bim-Bam, ay, ay, ay I am Chidi-Bim-Bam, ay, ay, ay I am Chidi-Bim-Bam, ay, ay I am Chidi-Bim-Bam, ay, ay I am Chidi-Bim-Bam, ay, ay Sie verran noch ein schön Lied wegen der Besproche wegen dem Nindl, woß man singt deures lang bar de farschidene mishpuche Simches. Der volkspoet fin Galizie, Nuchum Sternheim, hat es ongeschribben. Mo hat ihm deharget beshast de zweite Weltmechoma, oba sein Lied leibt, is geworden an ebbeke hymmen fin de jüdische mishpuche. Es singt dus Lied, die graduantke fin East Meadow Arbeiterin Schule, Joanne Bortz. Ashenem Dank, this is for my beautiful Chava Michal, who was at all of my life events. He davened at my brother's bar mitzvahs, he witnessed at my wedding, and he signed my ketubah. So Michal, this is for you. Because you gave me my songs. singen mir zusammen. Singen mir Das hat noch gesungen, der Tate mit Mamen, wenn sie seinen Kindern noch gewinnen. Das hat noch gesungen, der Tate mit Muchen im Ohr. Mit Masel und mit Broche, mit Masel und mit Broche, singen mir es, singen mir es, klingt es so schön. Das hat noch gesungen, die ganze Mischboche, wenn sie seinen Kinder noch gewähnen. oi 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 oi, oda zoi, gje-wider nig-en kling-t-a-tsinder, as a freilachs, as a freilachs, sing-sche Kinder. oda zoi, gje-wider nig-en kling-ta-tsinder, as a freilachs, lo mig alle gehen. oi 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 oda zoi, gje-wider nig-en kling-ta-tsinder, As a Freilachs, as a Freilachs sind sie kinder Ot az oi, sie wieder nigen klingelt zinder As a Freilachs, lo mir alle gehn Zwischen viel zulke Volkslieder Ist ein Lied sehr nützlich für die Jiedischlehrers Es stellt vor alle Tage von der Woche In Bakentens in derselbe Zeit Mit den urmen, nebachtigen Lebenssteger Von Millionen Jiden Das haben gewohnten Städel mit der Sachjuden zurück Bulgis Es singen das Volkslied As ständige Untelnämmenden von Reise in Jiedischland Dina Leslepovitsch In ein Student von Arbeiteringsschule, Pinja Minken Die Stand von Arbeiteringsschule, Pinjoss Freude mit Bulbes, Fleisch mit Bulbes, Warmes, Pätschere, Bulbes, O, dann wieder Bulbes, Einmal innen, noch innen, ab Bulbe, Kugel ist, und dich weiter Bulbes. Ober Bulbes, die Kleren, Bulbes, Noch, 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 Bulbes, Heim, du morgan Bulbes, Oberstabst, noch, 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 Bulbes, Begul ist, und dich weiter Bulbes. Oberstabst, noch, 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 Begul ist, und dich weiter Bulbes. Das Lied, was ihr werdet bald hören, ist eine von die Samed bei Liebster Jüdische Lieder in Asach Jüdischer und Nid-Jüdischer Mischbaches. Mehertas in Asach Programmen und Filmen. A viele in einem Film, was hat gewonnen, das Oskar Priess. Den Mechaber von einem Lied, Mark Warschavskin, hat Shalom Aleichem andeckt. Afen Pripecik, a Sinked Petal Tepeboim. Afen Pripecik, brennt auf ayeru, un isch du wie's heiss, und rebe lernt kleine Kinderlach, dem haale Weiss, und rebe lernt kleine Kinderlach, dem haale Weiss. Zet sche Kinderlach, gedengt sche Teiere, wo surlernt do. Zogt sche noch amol, und taket noch amol, komme zahle voll. Zogt sche noch amol, und taket noch amol, wo me zahle voll. Zogt sche noch amol, und taket noch amol, und taket noch amol, dem haale Weiss. Zogt sche noch amol, dem haale Weiss. Zer sche Kinderlach, gedengt sche Teiere, wo surlernt do. und taket noch amol, wo me zahle voll. Und taket noch amol, wo me zahle voll. Zer sche Kinderlach, gedengt sche Teiere, wo surlernt do. Zogt sche noch amol, ko me zahle voll. und taket noch amol, wo me zahle voll. Und taket noch amol, und taket noch amol, und taket noch amol, wo me zahle voll. wo me zahle voll. Eines von der wichtigste und reihendste Lieder wegen der Kindheit hat angeschrieben der unvergleichliche Poet und Kompositor Muratja Gebärtog. Das Lied heißt Tage, Kinderjahren. Es tritt er lois mit dem Lied, die zu danke, von Arbeiterring jadechklassen zwitterkundig musikalische von Patrick Farrell. . Ich bin geboren, euch gezogen, noch meine Wigel, sag ich dort, streit noch auf dem Samtort, wie wach wollen, ist das Herz verkehrt. Versuch Sie, wir wollen, ach du schich, wie reit über Aklach deine, deine Oah, ich voll mit Cain, Dringen in mein Hartz' Rhyme, Hocken meint, zu bestem all sein Meinen. ZANG EN MUZIEK ZANG EN MUZIEK ZANG EN MUZIEK Gebirteg hat angeschrieben euch eins von die schönsten Lieder wegen der ersten reinen Liebe zwischen einer jungen Bocher und einer zneistigen Mädel, was heißt Reisele. Es will eine Reustretten mit dem Lied, a lieber Porl, Asya und Zachria Schulmann. Steiz ich dort in Gessale, still vertrachter Heisele, drinnen nach dem Beudemstiebel, wohnt mein Teie Reisele. Jeden oven fahren Heisele, dreiech sich harem, Echt geb'er Pfeifen, rieft ois Rasel, kem, kem, kem. Echtend sich a Fensterl, wacht ois Salte Heisele, in bald klinkt ein stillen Gessel, as die Skol zret Reisele. Noch a weile war mein Lieber, bald will ich sein Frei. Geiz ich noch a Porma Lieber, eins, zwei, drei. Geiz ich mir a Freiliche, zingen knack me in Nieseloch, herrach af die Trepploch springen, hier dröbne Fieseloch, schoiner up in letzten Trepploch, ach nemm sie lieb a Rimm, ach gebe still a Kischenkeppl, kem, kem, kem. Ich will dich betten, duwe, du, sozt der Räuf nicht pfeifen mehr, herrster pfeift schoin, sogt die Mame, sie is Frinds, verdrießt sie seier, pfeifen, sogt sie, is nischt jedischs, was nur bläusbar sei. Geib a Zeichen, prost auf jedisch, eins, zwei, drei. Ich will von ein, nischt pfeifen mehr, der Räuf gib, gib ich dir a Schwiale, dir zelieb, wel ich a Vielen, wer'n frem mein Zniehalle. Wenn ich will sein, wenn du willst nur a Reisel, die dein' Mame frem, jeden Schabesgahn in Klasel, kem, kem, kem. Ich bleib es dir, mein lieben Kerl, in der Fahrt dir, duwe, du, strick ich a Scheint, fillen Säckel, mit am Mogen, duwe, du. Wenn gefällen, se wird in Klasel, sogn soll's die sei. So hat gestrickt mein liebe Reisel, eins, zwei, drei. Dankbar dein Matunale, ich liebe soidech Reiselle, chlieb dein Mann, chlieb das Gessel, chlieb's alte Heiselle, chlieb die Steinblech, leben Heisel, rätsthaft sei Arim. Herr, dein' Mame rief schon, Reisel, chieb, chieb, chieb. Chieb, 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 chieb. Daech mir a Freilache, singen knack mir Nieseloch, herrach af di Trepploch, leifen, ir drobne Fieseloch, wie der Steid, vatracht du's Heisel, se Gessel wie der Stimm. Kim, zu mir in Cholem Reisel, chieb, chieb, chieb. Kim, zu mir in Cholem Reisel, chieb, chieb, chieb. Kinder haben lieb sich zu spielen und singen spieliftige Lieder. Jiedische Folklor vermukt als Sach Lieder mit zählen in spieln. Eins von sie ist gekimmend zähnend von der Ruth Rubin Kollektie und es heisst Hobbich Abur Ochsen. Es will vorstellen das Lied die Musiklehrers von Herbert der Ringschul Dwoire Strauss in Jeff Warschauer. Hobbich Abur Ochsen, Ochsen, wo sie Brockenlokchen, wokschen, ei Wunder, lieber Wunder, wie die Ochsen Brockenlokchen, das ist mir ein Wunder, das ist mir ein Wunder. Oberchapport Bären, Bären, wo sie Stieber kehren, kehren. Ein Wunder, lieber Wunder, wie die Bären Stieber kehren und die Ochsen Brockenlokchen, das ist mir ein Wunder, das ist mir ein Wunder. Hobbich Abur Ziegen, Ziegen, wo sie Kinder wiegen, wiegen, ei Wunder, lieber Wunder, wie die Ziegen Kinder wiegen und die Bären Stieber kehren und die Ochsen Brockenlokchen, das ist mir ein Wunder, das ist mir ein Wunder. Hobbich Abur Ziegen, wo sie Nähen Häuben. Ein Wunder, lieber Wunder, wie die Stieber Nähen Häuben und die Ziegen Kinder wiegen und die Bären Stieber kehren und die Jaxen Brockenlokchen, das ist mir ein Wunder, das ist mir ein Wunder. Jaxen Jaxen Lottik ist gewesen einer von der wichtigste Tieres von Jiedisch in New York. Er ist geboren geworden in Pollen in 1918, in Dortmund hat er umgeschriebener Lied Manach Werem in 1936, wenn er ist gewesen 18 Jahre alt. Das Lied ist gewinn stark populär bei die jingen Mitglieder von Bund. Hand, wenn uns an Sien in Enkel Salmen in Avram Lottik wo sind in beide gore stark verbinden mit Arvitering singen Detail der Schaffung von Taten in Säden. Säden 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 Bers A Säden ZANG EN MUZIEK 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 ZEBROCHN BETALET UNDOCH TAYEK BISTUMIR SLUZK OY SLUZK MEIN STETALET Eine von der wunderelichsten explosion coloured von dem Mensch sind die Möglichkeit zu consommen und die Schönheit der Natur. Der BTW wird prächtig abgespiegelt an einem ersten Er singt das Lied die Koordinatoren von der Kinderprogramm bei der Reise in Jüdischland, Elinor Jusunski. Zingt das Lied die Koordinatoren von der Reise in Jüdischland, Elinor Jusunski. ZELEWIKER Untertitelung des ZDF, 2020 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 Gris pe Gris Untertitelung des ZDF, 2020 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 Ja, ja, ja. ZANG EN MUZIEK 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 Schuss, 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 blätelechen, vint. Flee and flee and let the loch invent. Shushu, sha sha, let the loch invent. Fallen, fallen, let the loch invent. Shushu, sha sha, let the loch invent Shushu, sha sha, let the loch invent. Shushu, sha sha, let the loch invent. Schascha, du hättelach ihn bin. Alle sich missameich seien und sich teilen mit der Simche zusammen. Bela's a guter Chavate und a gewesene Programm-Onführerin bei dem Circle Lodge, Theresa Tove, wird von uns singen das Muntere Semmerl. Hi. Lekuvit Mechel und Bela. Lovashom. Oh, und es klingt nicht, ein Minit, entschuldig. Okay, oh, entschuldig. Mal mich probieren, einen anderen Weg. Du. Ich hoffe nicht, kein Klang. Wo ist das Geschehen? Oh. Kannst du mich hören, Manafraat? Ja, ja. Aber ich hoffe nicht, kein Musik. Ein Minit. Okay. Stadter E5. Connected to Robert's iPad. Okay. Ja, ja, ja. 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 Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Äh! Äh. Äh! Äh! Äh. Äh! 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 Eins von der wichtigste Lieder, was man hat gesingen in Camp Kinderland, ist gewesen das Lied von Schulen. Was kann sein mehr wichtig in alle Zeiten? Zingt mit Lori Kahan-Simon, der Stozyke Lied was his full metophenom. ZANG EN MUZIEK ZANG EN MUZIEK ZANG EN MUZIEK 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 ZANG EN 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 MUZIEK Wollt ihr gehad koeiech? Wollt ihr gehad koeiech? Wollt ihr gelaufen in die Gassen? Wollt ihr gestiegen scholem? Scholem, scholem, scholem? If my voice were louder, if my body's stronger, I would tear through the streets shouting peace, peace, peace. Scholem, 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 scholem. I have my power, I would run over the streets, I would cry, mir, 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 mir. Se mia havus la forton, curus mi tra la stratoi, And I will cry, mir, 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 mir. Jürgen, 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 jürgen. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja